Hallo, ich weiss, es ist 3 am Morgen, aber kannst du schnell leislich die Tür aufmachen? Und wehe, du sagst etwas an Mami und Papi. Ich weiss, wo du wohnst. So, the motherfucker is back. Ah, schau mal, wer da ist, der Kleine vom Dienst. Ich denke überhaupt nicht, oder? Es ist Sommer. Muss ich dich auflesen? Nein. Wieso rufst du's, Mami? Alter, läuft's mit dir? What the fuck? Mami, ich bin's nicht gewesen. Ich schwör, Mami. Ich bin im Zimmer, ich bin im Zimmer, ich schwör. Hast du neuen TikTok-Trend gesehen? 250 Liter Boiler, Alter. So lustig. Hey, schau mal meine TikToks an, die ich dir schicke. Was ist eigentlich mit dir los? Hey, schau mal, was ich gelernt habe. Soll rausgehen? Ja, ist ja gut, ist ja gut. Ich kann ja. Tür zumachen. Hast du das? Ich soll klopfen nächstes Mal, wenn ich reinkomme. Okay. Ah, fuck, ich habe vergessen zu klopfen. Warte. Darf ich jetzt mal kurz wissen, wo meine Kleider sind? Und schmeckst schön? Ja, der Furz natürlich, was sonst? Schmeckt nicht, ich hab grad da, schön. Ob das WC ist? Nein, aber das passt der Person ähnlich. Hey, los mal, hast du meine Socken angezogen? Die weißen, die Nike. Wieso ziehst du die an, Mann? Jetzt stinkt es nach Scheiße. Ah ja, etwas habe ich vergessen zu sagen, du bist der Adoptierte.